Lernende senden in der Kantonsversion. Lehrpersonen können Lernende aus ihrer Klasse an andere Lehrpersonen im Kanton senden. Dazu muss die sendende Lehrperson lediglich den Benutzernamen der empfangenen Lehrperson kennen. Ich logge mich mit meinem Account ein und klicke auf den Menüpunkt Klasse. Links unten finde ich nun die Funktion Schüler senden. Hier bitte klicken. In der nächsten Maske gebe ich den Benutzernamen der empfangenen Lehrperson ein und wähle aus meiner Klasse jene Schülerinnen und Schüler aus, welche ich senden möchte. Zum Schluss klicke ich am Ende der Seite auf OK. Auf der nächsten Seite erhalte ich einen Überblick der ausgewählten Schülerinnen und Schüler und sehe auch, welche Daten mit den Schülern mitgesendet werden. Durch die entsprechende Bestätigung der Checkbox und einem Klick auf den Button OK wird die Weitergabe freigegeben. Zur Sicherheit wird nun ein 4-stelliger Code angegeben, welchen ich per E-Mail, SMS oder auch persönlich an die empfangende Lehrperson weitergeben muss. Solange die Weitergabe nicht angenommen wurde, wird dieser Code und die offene Weitergabe auf meiner Startseite angezeigt. Wenn sich nun die empfangende Lehrperson einloggt, erscheint eine Anzeige zur Annahme der Sendung. Nun kann die Sendung angenommen werden, wofür der 4-stellige Code benötigt wird. Anschließend kann die empfangende Lehrperson auswählen, ob die Schülerinnen und Schüler in eine neue Klasse kommen oder in einer bestehenden Klasse aufgenommen werden. Nach dem Empfang übernehmen die Schülerinnen und Schüler die Einstellungen zur Leistungsbeurteilung und Optionen der entsprechenden Klasse der Lehrperson. Viel Erfolg damit!